Karen Seuth ist eine südafrikanische Sängerin und Komponistin aus Johannesburg, die regelmäßig in den südafrikanischen Charts vertreten ist. Karen Seuth wuchs in Belgien und Johannesburg auf. Die Musik von Karen Seuth und ihrer Band bewegt sich im Bereich Popmusik, Rockmusik. Die Texte sind entweder in Englisch oder Afrikaans. Damit ist die Musik von Karen Seuth eines der wenigen Beispiele für afrikansprachige Popmusik und vor allem Rockmusik. Daneben ist Karen Seuth auch als Komponistin für andere Künstler tätig. Diskografie, Polis Apart, Chasing This Win, Indie-Staatstiter, Media, Postmodern World, Alive in the Postmodern World, Ultimate Seuth, Terms und Amp Conditions, Seuth Afrika, Drown Out of the Noise, Band. Die Band von Karen Seuth besteht aus Don Rheinecke, Rixi Roman, Marlon Green.